hallo hier bin ich diese kette ist mein wichtiges geschenk für euch ich hoffe die bringt euch ganz viel glück fürs neue jahr ist übrigens auch meine lieblingsfarbe wie man vielleicht erkennen kann ich liebe türkis dann wünsche ich euch wunderschöne weihnachten mit euren liebsten genießt die freien tage und bleibt uns weiterhin treu